Tier, Mensch, Beziehung. Der Arbeitstag beginnt und das für Mensch und Tier. Für Tierhalterinnen und Tierhalter sind ihre Tiere die wertvollsten Mitarbeiter. Was wollen meine Tiere, ist die am häufigsten gestellte Frage. Platz, Licht, Futter, Ruhe und Luft schaffen die Basis. Wird ein neuer Stall geplant, wird auf das Wohl der Tiere besonders Wert gelegt. Aber es sind die Fleißaufgaben und das Fingerspitzengefühl, auf das es ankommt. Man muss Krankheiten früh erkennen, Herdendynamik im Blick behalten, auf die Tiere eingehen und Tierwohl samt Unternehmertum unter einen Hut bekommen. Im Schnitt hält jeder Rinderhalter 42 Tiere. Schweine sind von Natur aus neugierig und verspielt. Spiel- und Beschäftigungsmaterialien, zum Beispiel aus Stroh oder Holz, sind also ein Muss im Schweinestall. Hühner und Puten führen die Rangliste der Geflügelarten in unseren Ställen an. Für Puten ist die schönste Beschäftigung das Spiel mit ihren Artgenossen. Anderes Beschäftigungsmaterial nehmen Puten kaum an.